Jesus Christus, Herr Stolzkönig, alles wird ihm untertänig, alles lebt ihm Gott zu Fuß. Alle Zunge soll bekennen, Jesus sei der Herr zu nennen, dem man mehr rückgeben muss. Fürsten, Tümer und Gewalte, Mächte, die die Thronwacht halten, geben ihm die Herrlichkeit. Alle Herrschaft laut dem Himmel, hier im ehrlichen Getümmel, ist zu seinem Dienst bereit. Gott, der Herr, der Herr ist einer und demselben gleichet keiner, nur der Sohn, der hältst ihm gleich. Dessen Sturm ist unumstößlich, dessen Leben unauflöslich, dessen Reich ein ewig Reich. Gleiche Macht und gleiche Leere setzt er unterlichten Chören über alle Gerubin. In der Welt und Himmel enden, als wir alles in den Händen, denn der Vater gab es ihn. Nur in ihm, o Wundergaben, können wir Erlösung haben, die Erlösung durch sein Blut. Jetzt das Leben ist erschienen, und ein ewiges Versühnen kommt in Jesus uns zugut. Jesus Christus ist der eine, der gegründet die Gemeine, die ihn erlaubt als Träubes braucht. Er hat sie mit Blut gekauft, mit dem Geiste sie getauftet, und sie lebt, weil sie glaubt. Gebt ihr Sünder in die Herzen, klagt ihr Kranken in die Schmerzen, sagt ihr Amen in die Not. Wunden müssen Wunden heilen, Heize weiß er auszuteilen, Reichtum schenkt er nach dem Tod. Eines ist nicht Zeit zu schämen, willst du Gnade, du sollst nehmen, willst du leben, das soll sein. Willst du erben, du bist sehen, soll der Wunsch aufs Nütze gehen, willst du Jesu, er ist sein. Allen losgekauften Seelen sollst an keinem Gute fehlen, denn sie glauben Gott zum Ruhm. Werte Gute, treue Leere, möcht doch alle Welt dich hören, süßes Evangelium. Zwar auch Kreuz drückt Christi Glieder hier auf kurze Zeiten nieder, und das Leide geht zuvor. Nur Geduld des Folgen Freuden, nichts kann sie von Jesus scheiden, und ihr Haupt zieht sie empor. Ihnen steht ein Himmel offen, welcher über alles hoffen, über alles wünschen ist. Die geheiligte Gemeinde weiß, dass eine Zeit erscheine, da sie ihren König grüßt. Jaust die Mengen, heiger Knechte, rüht vollendete Gerechte, und du Schau die Palmen trägt, und du Blutsfolg in der Krone, und du Korf vor seinen Throne, der die Gotteshafen schlägt. Ich auch auf der tiefsten Stufen, ich will Glauben, Reden rufen, ob ich schon auch mehr dringend bin. Jesus Christus, Herr Stolzkönig, alles sei ihm untertäglich, ehre, liebet, lobet ihn. Musik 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 Musik